Nicht in den Teich fallen. Komm mal hierher jetzt. Du, guck mal, such mal das Mäuschen da. Hier, wo ist das Mäuschen? Such das Mäuschen. Dann hast du ein Video filmen oder was? Ja, dann kann ich Bild. Hier, guck mal, hier. Die Heidi. Jetzt war das schön, jetzt war die Heidi schön. Guck. Oh, such das Mäuschen da. Die Biene auch. Such. Such mal. Ganz schnell. Ja, das ist hier das Versandsloch. Wenn du da die Augen anhältst, dann kommst du da raus. Such mal. Jetzt hat er gar keine Angst mehr so. Nee. Und langsam wird er schon mal ein bisschen... Ja, das ist da im Haus. Ne? Tschö. Guck, such mal das Mäuschen. Heidi, such Mäuschen. Eben wolltest du mit und machst den ganzen Tag Theater und jetzt plötzlich, da stellst du dich so an. Guck mal, die kleine Heidi. Guck mal, Heidi. Julia, du musst mal gucken. Ne? Das ist mal erstmal jetzt 5 Minuten, die müssen erstmal jetzt durcheinander kommen. Die Biene sucht da schon wieder. Such. Oh, da ist was. Such den. Such das Mäuschen. Guck mal, Heidi da hinten. Guck mal, die ist jetzt da hinten. Heidi, guck mal hier. Oh. Ja, gut, du auch. Das ist nicht so toll. Der läuft nicht. Biene, guck mal hier. Hier, guck mal, mach mal jetzt so. Die guckt jetzt so. Biene. Ah, die kleine Biene. Ja, Heidi auch. Heidi auch.